أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Allah sagt zu den gläubigen Menschen, dass euer Ziel immer Fastabiqul Khairat sein sollte, also wetteifert miteinander in guten Werken, versucht immer euch zu übertreffen in guten Werken, und diejenigen, die gute Werke tun und die rechtschaffen sind, für diese Menschen hat Allah das Wort die besten Geschöpfe gebraucht, so wie er sagt, Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariyya. Das bedeutet, diejenigen wahrlich, die glauben und gute Werke tun, sie sind es, welche die besten Geschöpfe sind. Der verheißene Messias, Friede sei auf ihm, erklärt diesen Aspekt an einer Stelle und sagt kurz und bündig, dass der Mensch verpflichtet ist, seine Pflicht zu erfüllen und gute Werke zu tun, indem der verheißene Messias diesen Vers erklärt. Rechtschaffene Werke tun und voranschreiten in diesen guten Werken, gute Dinge an den Tag legen, das ist eine Auszeichnung eines Muslims und eines Gläubigen, und damit wird er zu einem wahren Muslim und zu einem wahren Gläubigen. Und das ist es, was wir immerzu anstreben müssen. Für unsere Rechtleitung hat der verheißene Messias al-Islam im Lichte der Lehren des Koran und des Hadith sehr ausführlich diese Aspekte erläutert. Beispielsweise erklärt der verheißene Messias al-Islam, was gute Werke überhaupt sind, wie man gute Werke an den Tag legen kann, welche Art von Glauben man besitzen muss, um gute Werke zu tun, wie der Glaube zu Gott sein muss, wie der Rang des Glaubens sein muss. Diesen Rang und die Intensität des Glaubens, wie man diese verbessern und erweitern kann, welche Wege es gibt, um gute Werke zu tun, welche verschiedenen Aspekte des Rechtschaffenen und der rechtschaffenen Tat es gibt, welche verschiedene Möglichkeiten bestehen und wie Allah diejenigen belohnt, die gute Werke tun. Das alles hat der verheißene Messias al-Islam erläutert, dass man die goldene Mitte finden muss und auch nicht übertreiben darf, denn wenn man übertreibt, dann ist dies auch nicht eine rechtschaffene Tat. Ebenso hat der verheißene Messias al-Islam erläutert, dass der Gläubige seine guten Werke ausweiten sollte, seinen Kreis der guten Werke ausweiten muss.
Er hat also uns die Wahrheit, die Wirklichkeit, die Essenz der guten Werke, den Geist der guten Werke erklärt durch verschiedene Art und Weise und Aspekte. Und ich möchte einige Zitate des verheißenen Messias al-Islam dazu präsentieren. Der verheißene Messias al-Islam erklärt, was gute Werke sind und dass eine kleine gute Tat zum Wohlgefallen Gottes führen kann. Der verheißene Messias al-Islam sagt, gute Werke sind ein Mittel, um zu Gott zu kommen im Islam. Wenn man die Essenz des Islam verstehen will und das Wohlgefallen Gottes erlangen will und die Nähe Gottes erlangen will, dann sind die guten Werke ein Mittel dazu. Ihr sollt aber wissen, was überhaupt gute Werke sind. Satan steht in jedem Wege vor den Menschen und möchte sie vor dem rechten Weg abkommen lassen. Beispielsweise, wenn bei reichen Menschen abends zu viel Essen da ist und man so viel isst, morgen beim Essen wird ihm Gutes präsentiert und an der Tür kommt ein Bettler und möchte Brot haben. Dann sagt der Essende, gib diesem Bettler das Brot von gestern, obwohl er selbst frisches Essen bekommen hat und isst. Ist das etwa eine gute Tat? Fragte verheißene Messias al-Islam. Versteht ihr das unter rechtschaffener Tat? Das schlechte Brot wäre ja auch so dort geblieben, man hätte es nicht gegessen. Warum soll ein Bettler das essen? Allah sagt, ihr sollt das Essen was ihr als Gutes empfindet, sollt ihr weitergeben an die Bettler, an die Suchenden. Das alte und schlechte Essen bezeichnet ihr selbst nicht als Essen. Das, was ihr nicht mögt, das bezeichnet man nicht als Da'am, als Essen im Arabischen. Und das, was ihr in eurem Teller an frischem und gutem Essen habt und noch nicht angefangen habt, und wenn ein Bettler kommt, dieses gute Essen ihm gebt, das ist eine gute Tat. Das frische und gute Essen zu geben, das ihr noch nicht angefasst habt. Das ist eine gute Tat, das ist die Definition einer guten Tat. Und nicht, dass ich etwas Gutes esse und du sollst das Alte von gestern essen. Dass man seiner Familie sagt, gebt ihm das. In diese Tiefe muss der Mensch gehen. Dann versteht er, was wahre Wohltat und Rechtschaffenheit ist. Wahre Rechtschaffenheit sollte man anstreben. Und wie kann man diese rechtschaffene Tat erlangen? Diese Wohltaten kann man dann erlangen, nur dann erlangen, wenn man einen vollkommenen Glauben an Gott besitzt. Der verheißene Messias al-Islam erläutert dies an einer Stelle und sagt, für eine wahre Rechtschaffenheit ist es wichtig, dass man an Gott glaubt, denn die weltlichen Führer wissen nicht, was man zu Hause macht, was man im Verborgenen macht. Und Allah kennt alles. Diesen Glauben muss man besitzen. Auch die Dinge, die die Regierung, die Institutionen nicht erfahren können, kennt Gott. Und das muss der Glaube sein, dass Allah alles kennt, Wissen über alles besitzt. Wenn jemand mit seiner Zunge sagt, dass er gute Werke tut, aber im Herzen nicht die Furcht hat und
Es gibt Menschen, die sich vor Regierungen, vor der Polizei fürchten, wenn sie schlafen, wenn sie wach sind, zu Hause und draußen im Geschäft, und überall fürchten sie sich vor dem Gesetz. Manchmal macht der Mensch versteckt etwas, wenn er irgendwo sitzt, in einem Zustand, und er weiß, dass niemand ihn sieht, deswegen hat er keine Angst. Und aufgrund dieser fehlenden Angst tut er etwas Schlechtes. Denn außer Gott weiß niemand, was er tut. Wenn man wahre, rechtschaffene Taten an den Tag legen will, dann muss man diesen festen Glauben an Gott besitzen. Und wenn man sich moralisch entwickeln will, muss man an ein Wesen glauben, das zu jeder Zeit die Obhut hat und die Aufsicht hat und die Geheimnisse des Herzens kennt. Das ist das Wesen Gottes und sonst kein anderes Wesen. Wenn man diesen Glauben besitzt und dieses Niveau an den Tag legt am Glauben, immer zu Gott in Erinnerung hat, nur dann kann ein Mensch wahre, rechtschaffene Taten an den Tag legen. Über wahre, rechtschaffene Werke sagt der verheißene Messias al-Islam weiter: Gottesfurcht bedeutet, auch vor den subtilen Wegen der schlechten Taten fernzubleiben. Gute Taten bedeuten nicht, dass man bloß sagt, man sei gut und rechtschaffen, weil man nicht geklaut hat, nicht sich vergangen hat an dem Geld anderer oder keinen Diebstahl begangen hat. Das ist keine gute Tat, allein zu sagen, wer keine Unzucht begeht und seine Augen schützt. Das alles ist es wert, verspottet zu werden vor einem wahren Gottesmenschen. Denn wenn er Diebstahl begeht oder diese schlechten Dinge macht, dann wird er bestraft werden. Und in den Augen des gotteserkenntlichen Menschen ist dies ein Grund zum Lachen. Wahre rechtschaffene Tat besteht darin, dass er dient der Menschheit und dass er wahre Aufrichtigkeit und Treue vor Gott zeigt und bereit ist, sein Leben dahin zu geben. Deswegen sagt Allah: Allah ist mit den Menschen, die gottesfürchtig sind, und diejenigen, die Güte zeigen, die gütig sind, die sich vor schlechten Dingen fernhalten und auch gute Dinge tun. Ihr sollt wissen, sagt der verheißene Messias al-Islam, dass allein sich vor Sünden zu schützen keine rechtschaffene Tat ist. Das ist keine fromme Tat und rechtschaffene Tat, solange der Mensch keine guten Werke tut. Es gibt viele Menschen, die niemals Unzucht begangen haben, keinen getötet haben, niemals Diebstahl begangen haben und niemals sich der Rauberei schuldig gemacht haben und trotzdem kein Vorbild an rechtschaffenen Taten und Gottesgefälligkeit und Treue sind auf dem Wege Gottes, weil sie für das Wohlgefallen Gottes keine guten Taten begangen haben, keine Opfer erbracht haben, obwohl sie sich vor Sünden geschützt haben. Der verheißene Messias sagt: Oder sie haben nicht der Menschheit gedient. Sie haben Gottes Pflichten nicht erfüllt und die Pflichten gegenüber anderen Menschen nicht erfüllt. Das führt dazu, dass man keine guten Taten an den Tag legt. Vielleicht hat er keine Sünden begangen, aber wenn er die Pflichten gegenüber Gott nicht einhält und den Menschen nicht dient, dann ist das keine rechtschaffene Tat. Der verheißene Messias al-Islam sagt, wie dumm und ignorant ist jene Person, die sich als rechtschaffen zählt, die sich nur vor Sünden beschützt. Nein, eine solche Person kann nicht als Freund Gottes gelten. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam weiter: Es ist kein Grund zum Stolz, dass der Mensch nur damit sich zufrieden gibt, dass er nicht keine Unzucht begangen hat oder dass er nicht Diebstahl begangen hat. Das ist nichts Großes. Das ist kein Grund, um stolz zu sein.
Der verheißene Messias sagt, er weiß, dieser Mensch, dass seine Hände abgeschnitten werden oder dass er ins Gefängnis kommt, gemäß dem heutigen Gesetz. Das ist kein Vorzug, sondern eine Angst vor der Strafe. Der Islam bedeutet nicht, dass man sich bloß vor schlechten Dingen beschützt, sondern solange man dahingehend auch nicht gute Werke tut, kann man nicht überleben. Ihr sollt euren spirituellen Fortschritt angehen, und wenn ihr nur schlechte Dinge ablasst, dann könnt ihr nicht Gott erlangen, denn dafür, für ein spirituelles Leben, um Gott zu erlangen, braucht ihr ein spirituelles Leben, und ein spirituelles Leben bekommt ihr nur durch gute Taten. Sonst werdet ihr zu toten Menschen. Gute Werke sind wie Essen, wie Nahrung. Genauso wie man ohne weltliche Nahrung nicht überleben kann, kann man ohne gute Werke auch nicht spirituell überleben. Und das kann man nur tun, indem man seinen Glauben stärkt. Das Niveau des Glaubens an Gott muss groß sein, und das kann man nur dann erlangen, wenn das Äußere und Innere des Menschen gleich ist. Der Glaube darf nicht bloß oberflächlich sein, genauso wie man daran glaubt, dass Gift einen Menschen zerstört, wenn man dieses zu sich nimmt, genauso wie man daran glaubt, dass eine Schlange, wenn man in das Loch einer Schlange, wo eine Schlange vorhanden ist, hineinfasst, dass man weiß, dass die Schlange einen beißen kann. Genauso muss man auch an das Wesen Gottes glauben. Wenn ich etwas Schlechtes tue, dann sieht Gott mich jederzeit und er wird mich bestrafen. Und Allah sagt, dass er die guten Werke belohnt. Jede Tat des Menschen soll derart sein, dass das Wesen Gottes dadurch erkennbar wird und man weiß, dass Gott alles sieht. Der verheißene Messias al-Islam sagt, wahrhaft rechtschaffen ist nur jener, dessen Inneres und Äußeres gleich sind, dessen Herz und Äußeres gleich sind, und er läuft wie Engel auf der Erde. Das ist das Niveau seiner rechtschaffenen Taten, und er wird zu einem Engel. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, ein Atheist, der nicht an Gott glaubt, aber gute Werke begeht in Bezug auf die Menschen, kann nicht Gott erlangen, denn in seinem Herzen gibt es Dinge, die ihn nicht zu Gott führen. Er hat vielleicht einige moralische Werte, die er zeigen kann, er kümmert sich vielleicht um die Menschen, aber er wird immer schwach bleiben, seine Werke werden immer schwach bleiben, denn alle Ergebnisse kommen allein durch den Glauben an Gott. Niemand steckt seine Hand in ein Loch, in dem er eine Schlange weiß. Und wenn man weiß, dass ein Gift vor uns ist, dann wissen wir, dass wir dieses nicht zu uns nehmen. Niemals werden wir dieses essen und wissen, dass wir dadurch uns vor dem Tod retten können. So muss der Glaube an Gott sein. Und weiterhin erklärt der verheißene Messias al-Islam den Glauben und sagt, ihr sollt wissen, dass jegliche Art von Reinheit mit dem Glauben an Gott kommt. Je mehr der Glaube an Gott schwach wird, desto schwächer werden auch seine rechtschaffenen Taten. Wenn aber sein Glaube stark ist und man an Gott glaubt mit all seinen Eigenschaften, dann kann man auch eine Änderung der menschlichen Taten beobachten. Wenn man weiß, dass Gott die Ursache aller Kräfte ist, dass er das Ungesehene kennt, dass er weiß, wo ich bin und was ich tue, dann erfährt der Mensch eine Änderung, eine innere Veränderung. Und statt schlechte Dinge zu tun, kümmert er sich um gute Werke.
Der verheißene Messias al-Islam sagt, derjenige, der an Gott glaubt, kann nicht Sünden begehen. Denn sein Glaube wie kann ein Mensch, dessen Augen herausgestochen werden, Unzucht mit den Augen begehen? Und wie kann ein Mensch, der keine Hände besitzt, jene Sünden machen, die mit den Händen begangen werden? Genauso verhält es sich mit einem Menschen, der das Nafse Mutmainna, die beruhigte Seele, die Frieden gefunden hat, erreicht hat. Er wird blind, er sieht, aber wird blind. Das heißt, er kann keine schlechten Dinge sehen. Er kann nicht mit schlechten Dingen konfrontiert werden, weil er diesen Blick nicht mehr besitzt. Den hat er abgelegt. Und den schmutzigen Blick kennt er nicht. Er hat Ohren, aber er ist taub, weil er nicht hören möchte und kann, was die Worte der Sünde sind. Und seine Organe werden ihm abgeschnitten, mit denen Sünden begangen werden können. Alles, was zu Sünden führen kann, stirbt ab. Und er läuft nur nach Gottes Gebot und kann sonst nichts tun, als das, was Gott wünscht. Und das ist der Zustand, wenn man an Gott einen wahren Glauben besitzt. Und die Konsequenz ist, dass der Mensch vollkommene Beruhigung findet. Das ist der Sinn und Zweck des Menschen. Das ist unser Ziel, das wir vor unseren Augen haben sollten, dass wir jede Art von Schmutz von unseren Augen wegweisen. Und der verheißene Messias al-Islam sagt, unsere Gemeinde braucht genau dies. Und um vollständigen Glauben zu besitzen, braucht man gute Werke. Es ist also die erste Pflicht unserer Jamaat, dass wir einen vollkommenen Glauben an Gott besitzen. Dieses Ziel hat uns der verheißene Messias al-Islam gegeben. Wenn wir einen wahren Glauben besitzen, dann können wir auch gute Werke tun und in die Gruppe der Menschen eintreten, über die es heißt, dass sie in guten Werken wetteifern. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam über die Definition der guten Werke: Es gibt zwei Dinge, die für den Menschen wichtig sind. Einmal, dass er sich vor Übel beschützt und zum anderen, dass er gute Werke tut. Das bedeutet, dass man erstens Übel weglassen muss und zum Zweiten, dass man gute Werke aktiv tun muss. Das ist der zweite Aspekt, gute Werke zu tun. Über die Ablegung des Übels kann der Mensch noch nicht Vollkommenheit erlangen. Wenn man nur Rechtschaffenheit, wenn man nur Übel ablegt, dann ist das noch unvollständig und das ist ein schwacher Glaube, den man hat, solange der Mensch anderen nicht Gutes tut. Er soll Gutes tun, den anderen zum Vorteil für andere werden, dann kann sein Glaube auch als vollkommener Glaube bezeichnet werden. Und dieses Niveau kann er dann erlangen, wenn der Glaube an Gott vollkommen ist. Wenn dies nicht vorhanden ist, kann der Mensch sich nicht vor üblen Dingen beschützen und die wahren Eigenschaften Gottes, wenn man diese erfahren möchte, dann muss man den Heiligen Koran lesen, dann muss man den Geboten des Heiligen Koran folgen. Anderen etwas Gutes zu tun, ist eine großartige Sache. Die Menschen haben Angst vor den Königen und vor dem Gesetz. Sie übertreten nicht die Gesetze, weil sie Angst haben. Warum möchten sie dann die Gesetze des allmächtigen Gottes übertreten? Gibt es einen anderen Grund als den, dass man keinen Glauben besitzt? Es ist der einzige Grund, dass man keinen Glauben besitzt an ihn, sonst würde man das nicht tun. Das ist das Einzige,
was zur wahren Rechtschaffenheit führt. Dass Menschen keine guten Dinge tun, das ist der Grund dafür. Diese Schwächen erscheinen dann, wenn der Glaube schwach wird. Man muss Allah als den Allwissenden, Allkennenden und Allmächtigen erachten. Das tut der Mensch oft auch, aber in seinen Taten zeigt er das nicht. Deswegen entstehen verschiedene Übel, die der Mensch begeht. Und deswegen kann er nicht viele gute Werke tun. Aufgrund seines schwachen Glaubens oder seines fehlenden Glaubens. Nach dem vollkommenen Glauben an Gott muss man auch sich vor üblen Dingen beschützen. Dazu sagt der verheißene Messias, wenn man einen starken Glauben hat, dann kann man sich auch vor üblen Dingen beschützen. Und die zweite Stufe muss sein, dass man jene Wege sucht, welche die Wege der heiligen Menschen Gottes sind. Erstens der Glaube an Gott, zweitens die Wege suchen, die rechtschaffenen Taten suchen, welche die Werke von heiligen Menschen sind, also der Propheten und der Heiligen. Das ist der einzige Weg. Alle Menschen sind diesen Weg gegangen und haben den Segen Gottes gefunden. Man kann diesen Weg finden, indem der Mensch genau sieht, wie Allah diese Menschen behandelt hat. Die erste Stufe ist, um vor Sünden sich zu schützen, dass man die Eigenschaften Gottes erkennt. Man sieht, dass er der Feind der sündhaftigen Menschen ist und diese bekämpft. Und die zweite Stufe ist, dass man die Schönheit Gottes erkennt. Und das ist es, wozu man die Kraft Gottes braucht. Und man nennt dies Ruhul Qudus, also den Heiligen Geist. Den braucht man, um voranzuschreiten. Das ist die Kraft, die von Gott kommt. Mit seinem Herabsenden kommt eine Ruhe im Herzen und eine Liebe entsteht im Herzen zu Gott. Das ist das Offenbaren Gottes. Zum einen, dass man sich nicht um die üblen Dinge kümmert, sondern nur seine Aufmerksamkeit auf die guten Dinge lenkt. Und dann, dass eine Ruhe entsteht. Das ist das Vorbild der heiligen Menschen. Das ist das Vorbild der Propheten. Jene gute Tat, die andere Menschen mit Erschöpfung tun und für die sie Schwierigkeiten haben, dies zu tun. Diese Menschen tun dies mit Glücklichkeit und mit einer Ruhe. Und die gute Tat wird wie ein kühlendes Getränk. Und man sieht die Schönheiten und die Ruhe in dieser Sache und der Mensch rennt zu diesen Dingen. Und wenn er an üblen Dingen denkt, dann erzittert und erschaudert er am Körper. Wir können dies gar nicht mit menschlichen Worten erklären. So schön ist dieser Zustand. Man kann diese nicht in Worte fassen, sagt der verheißene Messias. Das sind die Zustände des Herzens, die kann man nur fühlen mit dem Herzen. Der Mensch wird erleuchtet. Und der Mensch soll nicht bloß stolz darauf sein und denken, dass er den Höhepunkt seiner Entwicklung erreicht hat, wenn er hin und wieder weint im Namaz und aufgewühlt ist und sein Herz weint. Das reicht nicht aus. Das sollt ihr nicht als Höhepunkt sehen. Das ist eine temporäre Auffüllung. Oft, der verheißene Messias sagt, dass der Mensch manchmal Romane liest und wenn eine Stelle kommt, die traurig ist, dann fängt er an zu weinen. Es gibt manchmal Geschichten, die man liest und man fängt an zu weinen aufgrund der Emotionen. Und er weiß, dass dies eine erfundene Geschichte ist, eine Fiktion ist. Trotzdem fängt er an zu weinen. Das heißt, dieses Weinen kann nicht die Wahrheit sein und
Wenn dies so wäre, dann wären die Europäer heute spirituell am weitesten, weil sie auch bei diesen Dingen weinen. Es gibt tausende Romane, die veröffentlicht werden und viele Menschen weinen, wenn sie diese lesen. Dramen, die sie sehen und weinen. Oder es gibt Menschen, die Geschichten erzählen und andere emotional machen. Das ist kein spiritueller Erfolg und Fortschritt. Spiritueller Fortschritt kommt nur dann, wenn man vollkommen sich vor üblen Dingen beschützt und gute Werke vollständig tut für das Wohlgefallen Gottes. Dann erklärt der verheißene Messias al-Islam die Aspekte der guten Werke, 2 verschiedene Aspekte, und sagt, je mehr der Mensch gute Werke tut, desto mehr werden 2 Aspekte sichtbar. Einmal die Pflichten und einmal die freiwilligen Gottesdienste. Das sind die 2 Aspekte. Einmal das, was er tun muss, und einmal, was er freiwillig tut. Pflichten bedeutet das, was dem Menschen von Gott auferlegt worden ist. Beispielsweise seine Schulden zu beseitigen, ist eine Pflicht. Wenn man Schulden hat, dann muss man diese Schulden begleichen. Oder wenn jemand einem etwas Gutes tut, dass man auch etwas Gutes tut. Das sind Pflichten. Aber es gibt in jeder Wohltat auch eine Nawafil, also freiwillige Gottesdienste. Das, was darüber hinauskommt, also die freiwilligen Sachen, das kann man als Wohltat bezeichnen. Wenn man also Güte erweist über das Gute hinaus, wenn man nicht nur ihn entlohnt, sondern ihm noch mehr gibt, das ist eine freiwillige Wohltat. Und das sind die Dinge, die die Pflichten zum Erfüllen bringen und die fehlerhaften Pflichten begleichen können. Der verheißene Messias al-Islam sagt, dass die Freunde Gottes durch ihre freiwilligen Gottesdienste zu Gott finden und dass sie durch freiwillige Gebete, durch Nawafil, also beispielsweise indem sie nicht nur Zakat zahlen, sondern auch Sadqat geben, dass Gott zu ihrem Freund wird. Allah sagt, dass sie so sehr mit ihm befreundet sind, dass er zu seinen Füßen, zu seinen Händen und so weiter, zu seiner Zunge wird, mit der sie sprechen, etc. Wenn der Mensch im Glauben voranschreitet und in der Überzeugung zu Gott voranschreitet und gute Werke tut für Gott, dann gibt Allah ihm auch die Kraft, noch mehr gute Werke zu tun. Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, dass für den Islam Gottes Gesetz vorherrscht, dass mit einer guten Tat eine andere entsteht. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, in Tazkiratul Awliya habe ich gelesen, dass ein Feueranbeter, der 90 Jahre alt war, zufällig beim Regen hinaufstieg, um den Vögeln Futter zu geben. Er ging zum Dach und dort gab er Futter für die Vögel, und ein Nachbar, Muslim Busurg, sagte zu ihm, »O du Alter, was machst du da?« Er antwortete, »Schau, 6, 7 Tage lang regnet es ununterbrochen und ich möchte den Vögeln etwas zu essen geben.« Der Busurg antwortete, »Das ist absurd, das bringt dir überhaupt nichts. Du bist ein Ungläubiger. Was wirst du für einen Lohn dafür bekommen? Du bist doch ein Ungläubiger.« Der Alte antwortete, »Ich werde sicherlich den Lohn dafür bekommen.« Er glaubte an Gott oder besaß eine reine Natur. Es war die Stimme seines Herzens, und er sagte, ich werde den Lohn dafür bekommen. Der Busurg sagt, ich ging zum Hajj und sehe, dass er dort da ist und dieser Alte, der damals diese Vögel futterte, dass er Hajj machte in der Khanakaba. Und er sagt, ich war sehr verwundert und ich ging zu ihm und er sagte zu mir, ich wollte etwas fragen, aber er sagte zu mir, bevor ich fragen konnte, siehst du,
ist das Füttern der Vögel etwa verloren gegangen? Heute bin ich ein Muslim und mache die Hajj, die Pilgerfahrt, und das ist der Lohn, den Allah mir gegeben hat, deswegen, weil ich die Vögel fütterte. Allah gibt den Menschen so, auf diese Art und Weise. Dann sagt der Verheißene Messias, man muss wissen, dass Allah auch die Wohltat eines Ungläubigen nicht verloren gehen ließ. Wird er etwa die Wohltat eines Muslims verloren gehen lassen? Dann sagt der Verheißene Messias, mir fällt ein, dass ein Gefährte zum heiligen Propheten Muhammad sagte, ich habe während der Zeit meines Unglaubens vieles Sadqat entrichtet. Werde ich etwa den Lohn dafür bekommen? Werde ich den Lohn dafür bekommen? Der heilige Prophet Muhammad antwortete, das ist doch dein Lohn, dass du den Islam akzeptiert hast, aufgrund der Sadqat, die du geleistet hast, aufgrund der freiwilligen Spenden, die du gemacht hast. Dann erklärte der Verheißene Messias, dass man das Mittelmaß wählen sollte. Die Wurzel der Rechtschaffenheit besteht darin, dass man nicht maßlos wird, ob der erlaubten Dinge, beispielsweise das Essen ist nicht verboten, aber wenn ein Mensch Tag und Nacht nur isst, dann ist dies auch nicht gut. Diese weltlichen Genüsse sind dazu da, weil das Nafs schwach ist. Er muss essen. Und er soll Kraft tanken. Damit der Mensch in der Lage ist, die Pflichten Gottes zu erfüllen. Das muss die Absicht sein beim Essen, dass seine Gesundheit nicht schwach wird. Das Beispiel dessen ist genauso wie das eines Menschen, der die Kutsche führt und er sieht, dass das Pferd schwach wird und sie bleiben stehen und geben ihm etwas zu essen, damit er sich ausruhen kann und sich stärken kann. Und die Propheten, die gegessen haben oder die von den Genüssen der Welt gekostet haben, das ist der Grund, warum sie essen, warum sie von den weltlichen Dingen Gebrauch machen, warum sie auch Ruhe erfahren davon, warum sie heiraten, warum sie Kinder haben, warum sie essen und trinken. Auch die Propheten haben dies immer gemacht. Der Verheißene Messias sagt, sie haben dies deswegen gemacht, von der Welt deswegen gekostet, genau aus diesem Grund. Denn, dass sie nicht sterben und dass sie Gott dienen können und die Menschheit recht leiten können. Genauso wie ein Reiter seinem Pferd Essen und Trinken gibt, um ihn zu stärken, genauso sind die Propheten, die sich stärken, indem sie essen. Nur deswegen, damit sie die Welt reformieren können. Der verheißene Messias, zum ersten Kalifen sagte jemand einmal und beschwerte sich, dass der verheißene Messias auch das Blau ist. Er sagte, ich habe gehört, dass Messias der Blau ist. Und der erste Kalif sagte, ich habe nirgendwo gelesen, dass man nichts Gutes essen kann als Prophet. Was ist daran, wenn man dies tut? Es gibt Menschen, die solche Dinge hervorbringen. Sie denken, dass man nur bitteres Essen zu sich nehmen muss und das eine Form der Rechtschaffenheit ist. Das ist falsch. Wir sollten der Sunna des heiligen Propheten folgen. Und der heilige Prophet sagte, ich ziehe Gutes an, ich esse Gutes, ich habe geheiratet, ich habe Kinder, ich schlafe und ich bete. Es ist meine Praxis, der ihr folgen sollt. Und der verheißene Messias sagt weiter, es war nicht die Praxis der Propheten, dass sie nur in weltlichen Dingen verloren gingen. Das ist falsch. Das ist ein Gift. Ein abtrünniger Mensch tut das, was er will und isst das, was er will. Aber ein rechtschaffener Mensch tut dies nicht, weil sonst die Wege Gottes sich ihm verschließen würden. Ein Prophet oder ein rechtschaffener Mensch, wenn er dies tun würde, dann würden die Wege Gottes sich ihm verschließen. Derjenige, der für Gott einen Schritt macht, Allah kümmert sich um ihn. Allah sagt,
Edilu huwa aqrabu lit-taqwa. Und sagt der verheißene Messias al-Islam, Taqwa bedeutet auch beim Essen maßvoll zu sein. Sünde ist nicht, dass man nicht Unzucht begeht und nicht etwas stiehlt, sondern dass man auch maßvoll bleibt bei erlaubten Dingen. Auch das ist Taqwa, Gottesfurcht und Rechtschaffenheit. Und diese Lehre erklärend, dass man, was es bedeutet, mit den Regierenden und den Befehlshabern gut umzugehen. Der verheißene Messias sagt, unser Glaube besteht darin, dass ihr gegenüber allen Menschen euch gut verhalten sollt und dass ihr der Regierung Folge leisten sollt, die Gesetze einhalten sollt. Sie beschützen euch. Ihr sollt gehorsam sein, denn sie kümmern sich um ihre Bürger. Und euer Leben und euer Eigentum sind in Frieden. Deswegen, ihr sollt eure Familie gut behandeln und auch eure Verwandten gut behandeln, denn auch sie haben Rechte. Diejenigen, die nicht gottesfürchtig sind und schlechte Dinge tun und unsere Gegner sind, ihr sollt nicht hinter ihnen beten. Ihr könnt mit ihnen gut umgehen, aber gut umgehen heißt nicht, dass ihr hinter ihnen betet. Diejenigen, die uns verfolgen, die gegen uns Fatwa erlassen, die falsche Dinge tun, falsche Traditionen tun, dass ihr hinter ihnen betet, das ist verboten. Aber ihr sollt mit ihnen auf jeden Fall gut umgehen, das ist richtig. Gut umgehen sollt ihr auf jeden Fall, egal wie sehr feindlich sie euch gegenüber sind. Der verheißene Messias sagt, mein Prinzip lautet, dass ihr mit jedem gut umgehen sollt. Derjenige, der in der Welt mit jemandem nicht gut umgeht, wie will er im Jenseits seinen Lohn bekommen? Deswegen sollte man gut zu jedem Menschen sein. Es gibt aber religiöse Dinge, die man einhalten muss, vor denen man sich beschützen muss. Genauso wie ein Arzt, egal ob sein Patient ein Hindu oder Christ ist, allen hilft er. Genauso sollt ihr diese Prinzipien einhalten bei euren rechtschaffenen Taten. Wenn jemand sagt, dass der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam Ungläubige getötet hat, dann lautet die Antwort, dass diese Menschen aufgrund ihres Übels und ihres Zufügens von Schmerzen und ihres Ermordens gegenüber Muslimen ihre Strafe bekommen haben, weil sie selber ermordeten. Das war eine Strafe, die sie erlangten, weil sie Diebe waren oder weil sie Verbrecher waren, nicht weil sie Ungläubige waren. Wenn man ungläubig ist, aber kein Übel begeht, dann bekommt man keine Strafe auf dieser Welt. Wie sehr sollte man den Kreis seiner Rechtschaffenheit ausweiten? Dazu sagt der verheißene Messias al-Islam, der Kreis meines Erachtens ist sehr groß. Ihr sollt nicht jemanden außen vor lassen. Und egal, ob er ein Hindu ist oder ein Muslim ist, ihr sollt mit allen Menschen gut umgehen. Ich mag die Menschen nicht, sagt der verheißene Messias, die nur ihren eigenen Menschen gegenüber gut sind. Und es gibt einige Nicht-Ahmadis, die sagen, dass man in etwas Süßem seine Hand eintaucht und dann in Sesam eintaucht und so viele Sesamsteine, Kerne wie ihr bekommt, so viele schlechte Dinge könnt ihr machen. Der verheißene Messias sagt, das sind Sünden, das sind sündhafte Gedanken, das sind absurde Gedanken, die zu einer Gefahr werden und die Menschen zu wilden Tieren gemacht haben und auch die Muslime. So verhalten sich die Muslime auch heute. Und der verheißene Messias sagt, ihr sollt den Kreis eures Mitleids nicht einschränken. Ihr sollt jener Lehre folgen, die von Gott gekommen ist, nämlich Inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i zil qurba. Das heißt, ihr sollt Adl, Gerechtigkeit ausüben. Derjenige, der euch Gutes tut, ihr sollt ihm auch Gutes tun. Zweitens, ihr sollt Güte erweisen, also ihr sollt noch mehr tun, als er getan hat. Das nennt man Ihsan. Und Ihsan ist viel mehr als Adl, also als Gerechtigkeit. Das ist eine sehr großartige Sache. Aber es kann passieren, dass ein Mensch, der Güte erweist, manchmal auch Gegenleistung verlangt. Aber jene
rechtschaffene Tat, wo überhaupt nicht diese Erwartung da ist, wie eine Mutter, die ihr Kind liebt und aufzieht. Und sie erwartet keinen Preis und keinen Lohn dafür, sondern aufgrund ihrer natürlichen Liebe tut sie das für ihr Kind und opfert all ihr Hab und Gut und ihre Ruhe. Und wenn ein König sagt, du sollst deinem Kind keine Milch geben, und kann eine Mutter etwa dies tun, wenn ein König ihr das sagt? Niemals wird sie das tun, sondern wird einen solchen König beleidigen, warum er so etwas sagt. Und wenn man auf diese Art und Weise Liebe empfindet, dann ist das eine natürliche Liebe. Und wenn diese Liebe natürlich wird, dann wird sie vollkommen. Wenn die Werke natürlich werden, werden sie vollkommen. So sollen die guten Werke sein. Dann sagt der Feist der Messias al-Islam, das nennt man Ita'is al-Qurba, diese natürliche Liebe. Und Allahs Wille ist, wenn ihr vollkommen rechtschaffen sein wollt, dann sollt ihr eure Liebe natürlich machen und zu Ita'is al-Qurba machen. Und wenn eine Sache so viele Fortschritte macht, nicht diesen Fortschritt erlangt, kann sie nicht als vollkommen bezeichnet werden. Dann sagt der Feist der Messias al-Islam, ihr sollt wissen, dass Gott die Rechtschaffenheit mag und er möchte, dass man seinen Geschöpfen gegenüber seine Geschöpfe gut behandelt. Aber Allahs Würde ist erhaben. Möge Allah uns die Kraft geben, dass wir die rechtschaffenen Werke aufgrund des Wohlgefallens Allahs tun und voranschreiten lassen. Und möge Allah uns die Kraft geben, dass wir in rechtschaffenen Dingen und guten Werken voranschreiten und wetteifern, mögen wir diesen Rang erlangen. Nach dem Gebet werde ich einige Janaza Raib verrichten. Das erste Janaza ist von Hamid Maqsood Atif Sahib, Murabi Silsila, Sohn von Professor Masood Ahmad Atif Sahib. Er ist am 22. Oktober aufgrund von Nierenversagen in Tahir Heart Institute im Alter von 48 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er war von Abdul Rahim Dard Sahib, der Enkel, Gefährte des Feisten Messias. Sein Vater, Professor Mahmoud Ahmad Atif, Masood Ahmad Atif war sein Vater. Im Jahre 1955 bis 1986 war er Physiklehrer an dem Talim al-Islam College. Maqsood Atif Sahib war der Sohn von Masood Atif Sahib. In Rabwa hat er gelernt und dann ging er in die Jamia. 1991 machte er Shahid. Und er wollte erst in die Armee und aufgrund eines Traumes ging er nach dem College in die Jamia, machte das Shahid und wurde zum Rabbi. Durch die Segnungen Gottes hat er neben Ehefrau 2 Töchter und 2 Söhne hinterlassen, oder einen Sohn hinterlassen, 2 Töchter und einen Sohn, die noch lernen und studieren. In Madrasatul Hifz lernt der jüngste Sohn den Heiligen Koran auswendig. Maqsood Atif Sahib wurde 1991 von der Jamia, hat er die Jamia abgeschlossen und in Pakistan gedient. Und dann ging er nach Islamabad, Namal Universität, um Französisch zu lernen. Im Mai 1997 ging er zur Elfenbeinküste als Muballigh. Bis 2002 blieb er dort. Bis 2016 in Burkina Faso. Und aufgrund von Nierenproblemen kam er zurück nach Pakistan. Seine Ehefrau sagt, als ich dorthin ging, in die Elfenbeinküste, lehrte er mir mit großer Mühe Französisch, damit ich auch zurechtkomme und auch das Tarbiyat der Lajna machen kann und da helfen kann.
Er war sehr lebensfroh und seine Freunde haben geschrieben, dass er sehr lebensfroh war und mit allen gut umging, sehr intelligent war und immer einen guten Humor besaß und die Menschen respektierte. Seine Gehorsamkeit war sehr stark und er war selbstlos. Möge Allah seine Ränge erhöhen und auch seinen Kindern viel Geduld schenken und ihnen die Kraft geben, seine guten Werke voranzubringen, weiter fortzuführen. Das zweite Janaza ist von Ali Said Musa Sahib, Sabiq Amir Jamaat Tansania. Er ist am 30. September Alter von 66 Jahren verstorben, von 67 Jahren. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Im Jahre 1950 ist er in Tansania geboren und in Dar es Salaam Universität lernte er Wirtschaftswissenschaften und dann Agricultural University lernte er und er hatte verschiedene Ämter bei der Regierung inne und Nazim Sirabi hatte ihn beauftragt, den Heiligen Koran zu übersetzen und es dauerte sehr lange und der vierte Kalif sagte, so werden sie 30 Jahre brauchen und war besorgt, als er dies hörte. Ali Saidi Sahib war sehr emotional und er sagte, ich werde dies schnell tun. Und er legte alles beiseite und konzentrierte sich auf die Übersetzung des Heiligen Koran. Und in 5 Jahren tat er diese Arbeit. Im Jahre 2006 wurde er zum Amir Jamaat Tansania und Burundi und Malawi und andere Länder waren unter ihm. Und in seiner Zeit als Amir hat die Jamaat dort auch die Grundschule und die Sekundarstufe errichtet und auch ein Land gekauft. Und er war ein sehr treuer Mensch, hatte eine enge Bindung zum Khilafat. Neben der Ehefrau hatte 3 Töchter und 4 Söhne hinterlassen. 3 Töchter und 3 Söhne hinterlassen, möge Allah allen die Kraft geben, seine guten Werke fortzuführen und möge Allah seine Ränge erhöhen. Das dritte Janaza ist von Frau Nusrat Begum Sadka Sahiba aus Rabwa. Sie ist zwischen dem 16. und 17. Oktober im Tahirat-Institut verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sie ist die Mutter von Mohammed Tahir Saab, in charge Arabic Desk. Und sie liebte die Einheit Gottes und war stark abgeneigt dem Götzendienst und alles, was damit zusammenhängt. Und machte ihre guten Werke immer versteckt und war sehr demütig. Ihr Großvater, Ataullah Sahib, war ein Gefährte des Feisten Messias al-Islam. Maulana Burhanuddin Sahib war der Urheber davon, dass sie das Bett machten in Qadian. Und sie hatte den großen Wunsch, den Heiligen Koran zu lernen und zu lehren. Und als der dritte Kalif diesen Aufruf machte, gab es 70-jährige Frauen auch, die den Heiligen Koran von ihr lernten und auch die Übersetzung des Heiligen Koran lernten. Und viele Lajna lernten von ihr das Nisab. Und sie hatte viele Gedichte im Kopf, Kalame Mahmud, Durisamin und so weiter. Und das Gedicht Mahmud Ki Amin las sie immer voller Schmerz, mit Tränen in den Augen.
und sie machte sehr viel in ihrem Dorf gegen üble Traditionen. Es gab einige Frauen, die üble Traditionen dort fortführten und sie machte viel Dschihad dagegen und tat sehr viel, damit sie zu wahren gläubigen Menschen wurden. Sie machte das Gebet voller Demut und Schmerz und las den Heiligen Koran immer. Sie war Musia. Mohammed Sahib ist eines ihrer Söhne und 4 weitere Kinder, die auf verschiedene Art und Weise dienen, auch Waqf, 6 Söhne. Möge Allah ihre Ränge erhöhen und allen ihren Kindern die Kraft geben, ihrem Vorbild zu folgen. الحمد لله الحمد لله نحمده الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. اللهم صل على